zuvor. Wenn ich nicht mehr zähle, weiß ich, dass ich dich verlor. Sorge Nummer 1. Wissen Sie, was ich mache jedes Mal, wenn ich ins Stadion gehe? Ich nehme mir gleich 2 Bier an den Platz mit. Radio Berlin 88.8. Hallo, hier ist der Anrufbeantworter von Ihnen und ihr. Wir sind nicht zu Hause. Nachrichten nach dem Piep. Hallo. Hallo.
IDs. Walk little road and they say me walk little road. Can you hear the top critic sign I'm making grilling up on? And they say walk little road and they say me walk little road. Can you hear the top critic sign I'm making grilling up on? Well, it was out in East Berlin, with the backs against the wind. I thought I heard somebody say, and now to come away. And the sun come flashing light, and they were coming into sight, singing rum and Coca-Cola, much better than Andrew's sister. Walk little road, and they say me walk little road. Can you hear the talk critic sign I'm making real enough? And they say walk little road, and they say me walk little road. Can you hear the talk critic sign I'm making real enough? Tell me who was on the grill, and they were drinking on the pills, and then the sun began to shine, and then the bottle start to wine, and they were coming out in force, and with the boom beat of course, and they drink until they fall. There was a box at Bacchanal. Walk little road, and I say me walk little road. Can you hear the talk critic sign I'm making grilling up on? And they say walk little road, and I say me walk little road. Can you hear the talk critic sign I'm making grilling up on? A boxy Bacchanal, and they were drink until they fall. They say they do it all again. Oh, we better pour the spin, and I don't know where the bragging drum till the morning come. They all drink until they fall on the boxy Bacchanal. Walk little road, and they say me walk little road. Can you hear the talk with the sign I'm making real on the
Ich weiß nicht. Ich bin selbst aus der Karibik und das, was ich hier sehe, überzeugt mich nicht. Also, das geht doch nicht. Schauen Sie mal. Da steht ein Paar und sie haben offensichtlich ein Problem. Und statt das Problem richtig zu lösen oder zumindest das zu versuchen, nein, sie machen stattdessen einen Umweg. Sie wollen ins Paradies, aber sie flüchten. Möchten Sie ein Bier? Ein Bier? Nein? Wollen diese Leute eigentlich in die Karibik oder nur ins Paradies? Ganz egal, wo das liegt. Und die Karibik, das ist doch kein Paradies. Voilà, monsieur. Cela commença par un grand coup de vent. Forcément, toutes nos histoires commencent par des coups de vent, comme un tourbillon de légendes paresseuses. Amoncellement d'oiseaux oisifs, nous sommes les nains du mémorable, les meilleurs artisans de la contrefaçon. Un coup de vent par-ci, un coup de vent par-là, nous procédons par divination, cumul de bribes incantatoires. Notre histoire est un juste corps, un étouffoir, un grand feu qui brûle, un calypso d'apocalypse menant campagne touristique. Mesdames et messieurs, venez y voir. Ce n'est pas un pays ici, mais une fabrique d'échouages épiques, un lieu dit, un herbage, précipice pour danseurs de cordes, collet-maillard d'aveugles nés avec la folie des grandeurs, salés rances, jarres sous terre, poudre de thé à rabattre le caquet des montagnes en bonne mesure, comestible pour gueules en croix d'enfants malades accroupis dans l'attente de folles épiphanies, se tenant mal, noyés pareils, englués dans leurs mares au diable. Bitte, Monsieur. Alles hat mit einem starken Windstoß angefangen. Natürlich. All unsere Geschichten fangen mit einem starken Windstoß an. Wie mit einem Wirbelträger Legenden. Scharen müßiger Vögel sind wir, Zwerge des Denkwürdigen, die besten Handwerker der Fälschung. Ein Windstoß hier, ein Windstoß da. So gehen wir mit der Wahrsagerei und den angesammelten Bruchstücken von Beschwörungsformeln zu Werke. Unsere Geschichte ist hauteng, erstickend, ein großes brennendes Feuer, ein apokalyptischer Kalypso auf Tourismus-Werbetour. Meine Damen und Herren, hereinspaziert. Das hier ist kein Land, sondern eine Fabrik epischen Scheiterns. Ein mythischer Name, ein Weideplatz, ein Abgrund für Seiltänzer, blinde Kuh für von Geburt an größenwahnsinnige Blinde, ranziges Pöbelfleisch, ein unterirdischer Tonkrug voll mit zu Staub zerfallenen Bergen. Alors, toutes nos histoires commencent par de grands coups de vent, pour donner le change au néant. Faire peau d'île d'âne sur la carte. Il faut croire qu'il est encore larve à remuer dans la vase. Naissance possible, latence, dormance d'oiseaux boudeurs à charge de revanche d'ailes, histoires humaines menant grand bruit en Dolby tropical, tambourine, intercoolers, Toyota, l'auto créole, fruit de la passion, chansonnette pour poupées fragiles, dans la glace, tous les garçons et les filles de mon âge. I'm bad, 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 bad. Ce sont des histoires aux mille bruits, aux couleurs fortes et aveugles, aux odeurs d'alcaline, de confiture, d'abricot. Also, alle unsere Geschichten beginnen mit einem starken Windstoß, um das Nichts in das Licht zu führen. Auf der Karte wieder einmal als Insel der Dummen zu erscheinen. Anzunehmen, dass sich im Schlamm noch Larven regen, Geburten noch möglich sind, Latenz, Dormanz schmollender Vögel, die dafür mit den Flügeln schlagen, lernende Menschengeschichten in Dolby Tropical, Tambourine, Intercooler, Toyota, kreolisches Lotto, Passionsfrüchte, Liedchen für zerbrechliche Puppen im Spiegel,
Tous les garçons et les filles de mon âge. I'm bad, bad, bad. Geschichten mit 1000 Geräuschen, grellen und blinden Farben und Gerüchen nach Alkali und Aprikosenmarmelade. Oui. Cela commença un jour d'avril aux funérailles du président. Même que le vent éparpilla les 15 pages du discours en papier glacé du ministre de l'Information et que les soldats effrayés abandonnèrent leurs fusils et se réfugièrent dans les boutiques de cordonniers de la rue de l'Enterrement. Et que les 9 évêques des 9 diocèses des 9 départements géographiques prirent leurs vieilles jambes de dignitaires à leur cou de concussionnaires, resserrèrent de leurs mains plus poisseuses encore que d'habitude leurs habits de cérémonie pour courir vers la cathédrale, tandis qu'un grand chanteur de charme, avec une tête de portier de grand hôtel, clamait les louanges du grand dictateur décédé, vivant éternellement. Ja, es begann an einem Tag im April beim Begräbnis des Präsidenten. Obgleich der Wind die 15 Glanzpapierseiten der Rede des Informationsministers verwehte, die erschrockenen Soldaten ihre Gewehre fallen ließen und in die Schusterläden auf der Beerdigungsstraße flohen und die 9 Bischöfe aus den 9 Diözesen der 9 Departements ihre alten Würdenträgerbeine in die Gebühren-Eintreiberhände nahmen, ihre Festtagsgewänder mit noch klebrigeren Fingern zusammenrafften als sonst und zur Kathedrale rannten, während ein bekannter Schnulzensänger, der aussah wie der Portier eines Grand Hotels, ein Loblied auf den großen, verblichenen, ewig lebenden Diktator schmetterte. Oui, tout commença avec ce vent d'avril qui nous fit croire que c'en était fini de la dictature. Les poètes voyaient déjà les chevaux de l'avant-jour courir les grands espaces ouverts par le vent. L'âme hautaine de Boyo faire pirouette de femmes libérées au sommet du pic Macaya. Camarades, frères preneurs, sans chamaille ni conciliabule, les gens s'embrassaient dans les rues comme en 1934 à la fin de la première occupation. Ja, alles begann mit diesem Aprilwind, der uns glauben machte, dass es vorbei sei mit der Diktatur. Die Dichter sahen schon die Pferde des Vortags durch die vom Wind geöffneten Weiden galoppieren und die erhabene Seele Bohios auf dem Gipfel des Pic Macaya Pirouetten drehen wie eine befreite Frau. Wie Kameraden, wie Saufkumpane fielen sich die Leute auf den Straßen ohne Gezänk und Getuschel um den Hals, wie 34 am Ende der ersten Besatzung. Elles sont belles les photos après l'occupation. Les photos de la fin de l'occupation. Même en noir et blanc, on voit les couleurs du drapeau. Oh, les arbres riaient, les femmes jetaient de l'eau et du sel sur les routes. Leurs époux, leurs fils, leurs fiancés, tous chantaient « Never again, never again ». Il y en a même une sur laquelle ma mère souriait. C'est l'image la plus vivante que je garderai d'elle. L'éclosion d'une reine chanterelle. Elle avait 30 ans en 1934 et pas un ride, pas un cheveu gris, pas une ride. Tout en elle avait été préservé en fonction de ce grand moment. Schön sind die Fotos vom Ende der Besatzung. Sogar in Schwarz-Weiß sieht man die Farben der Fahne. Die Bäume lachten, die Frauen schütteten Wasser und Salz auf die Straßen. Ihre Männer, ihre Söhne, ihre Verlobten, alle sangen Never Again. Es gibt sogar eins, auf dem meine Mutter lächelt. Das ist das lebendigste Foto von ihr. Das Erblühen einer Melody Queen. 34 war sie, 30 Jahre alt. Und kein graues Haar, keine Falte. Alles an ihr für diesen großen Moment aufbewahrt. Maintenant que les Américains sont revenus, elle ne bouge plus. Elle ne rit plus. Sa mémoire s'est perdue. Elle ne parle plus que de ce matin de 1934. Elle ne sait pas qu'ils sont revenus, ou fait semblant de ne pas savoir qu'ils ont installé des barbelés au bas de la rue des Miracles, que des enfants leur courent après sur la grande rue, sur les 10 kilomètres de la route de Delma, dans les sentiers, que des vieillards leur font des sourires de leurs dents gâtées, que des jeunes filles se font belles pour eux. Jetzt, wo die Amerikaner wiedergekommen sind, rührt sie sich nicht mehr vom Fleck, lacht nicht mehr. Ihr Gedächtnis hat sich verirrt. Sie redet nur noch von diesem Morgen 34. Sie weiß nicht, dass sie wiedergekommen sind. Oder tut so, als wüsste sie nicht, dass sie am Ende der Straße der Wunder Stacheldraht aufgestellt haben. Dass die Kinder in 10 Kilometer lang auf der großen Straße, auf der Straße nach Delmas, auf allen Schleichwegen nachlaufen.
dass Greise ihnen mit ihren verfaulten Zähnen zulächeln, dass junge Mädchen sich schön machen für sie. Ça lui a pris la nuit du débarquement, figé dans son sourire d'un matin de 34. Alors vous voyez bien qu'il n'est point vrai que tout cela ait commencé avec le vent parce que les légendes ont craqué comme de vieilles poutres, les prophètes avalaient leur langue, forclus dans la déchéance indicible des promesses foutues en l'air. Alors toutes les phatrasies folkloriques, tropicales, négritudinales, toutes nos armoires à bouquinettes, nos galeries d'esprits bénéfiques ont cédé. Nos offrandes, nos services, nos alibis mystiques. Angefangen hat das bei ihr in der Nacht der Landung. Sie hat aufgehört, sich zu bewegen, zu atmen. Sie ist in ihrem Lächeln jenes Morgens im Jahr 34 erstarrt. Sie sehen also, es ist gar nicht wahr, dass alles mit dem Wind begonnen hat. Denn die Legenden sind zusammengekracht wie morsche Balken. Die Propheten haben angesichts ihrer uneingelösten Versprechungen ihre Zunge verschluckt. Und da war Schluss mit all den folkloristisch-tropisch-negritudinalen Nonsensversen, mit all unseren Schränken voller Bouquinette-Geschichten und Galerien wohltätiger Geister, unseren Opferaufgaben, unseren Gottesdiensten, unseren mystischen Alibis. À la vérité, il n'y a ni plus ni moins de vent ici qu'ailleurs. Ni plus ni moins d'amour ici qu'ailleurs. Ni plus ni moins de crapulerie ici qu'ailleurs. Seulement une grande misère qui donne de la métaphore refroidie. Le verbiage à la sauce magique, comme qui dirait la chance qui passe. Tous les hommes sont l'homme. La révolution mangera ses propres fils. Je n'ai d'ennemis que ceux de la patrie. Changer la vie. Je suis le drapeau, un et indivisible. La famille, c'est la vie. Place aux vrais enfants du pays dans l'infinie masturbation des prélats et des bureaucrates discoureurs, héritiers du grand dictateur décédé vivant éternellement dans la perpétuité de nos rituels les plus morbides. Offen gestanden gibt es weder mehr noch weniger Liebe als anderswo. Weder mehr noch weniger Liebe als anderswo. Auch weder mehr noch weniger Lumperei als anderswo. Nur großes Elend, zur verkalteten Metaphern hereinfällt. Geschwätzt in magischer Soße wie La Chance qui passe oder Alle Menschen sind Mensch. Die Revolution frisst ihre Kinder. Nur die Feinde des Vaterlandes sind meine Feinde. Das Leben verändern. Ich bin die eine unteilbare Fahne. Die Familie ist das Leben. Platz für die wahren Landeskinder in der unendlichen Masturbation der Prälaten und geschwätzigen Bürokraten. Erben des großen, verblichenen, ewig lebenden Diktators. In der ewigen Fortdauer unserer morbidesten Rituale.
sous la mer, entendez tirer, en dehors, ça qui gagne, en dehors, ça qui gagne. Mati magwada woyo debake, Mati magwada woyo debake, ezili malado aji mabweleo. Sous la mer, ah, das Meer, das Meer. Aus ihm lebt die Karibik. Schon lange her, schon lange bevor die Europäer kamen und die Schwarzen. Arawaks und Kariben haben vom Meer gelebt. Die waren Fischer. Auch die Europäer haben das Meer genutzt, um das Gold der Azteken und der Mayas abzutransportieren. Und natürlich, um das Gold Afrikas, die Sklaven, hinzutransportieren. Die Winde standen immer günstig. Den Segelschiffen der Piraten damals, wie auch den Skippern teurer Segelyachten heute. Der Fluss der Karibik liegt nicht im Meer. Das liegt nicht im Meer. Er liegt in der unheilvollen Verbindung zu Europa. Sea grapes. That sail which leans on light, tired of islands, a schooner beating up the Caribbean for home, could be Odysseus, homebound on the Aegean. That father and husband's longing under gnarled sour grapes is like the adulterer hearing Nausicaa's name in every girl's outcry. This brings nobody peace. The ancient war between obsession and responsibility will never finish, and has been the same for the sea wanderer, Odeon on shore now wiggling on his sandals to walk home, since shore sight its last flame. And the blind giants bow the heave the chove, from whose groundswell the great examiners come to the conclusions of exhausted surf. The classics can console, but not enough. Seetrauben von Derek Walcott. Das Segel, das sich an Licht lehnt, müde der Inseln. Ein Schoner, der sich die Karibik hinauflaviert, nach Hause. Könnte Odysseus sein, auf der Heimfahrt in der Ägäis. Jenes Vaters und Ehemanns Verlangen unter knorrigen und sauren Trauben ist wie der Ehebrüchige, der Nausikaas Namen im Aufschrei jeder Möwe hört. Dies bringt niemandem Frieden. Der uralte Krieg zwischen Besessenheit und Verantwortung geht niemals zu Ende. Und ist der gleiche für den Wanderer auf See wie für den an Land, der sich in seinen Sandalen windet, um heimzugehen, weil
verbrannte Troja seine letzte Flamme seufzte. Und der Felsblock des blinden Riesen ließ den Trog wogen, aus dessen Grundströmung die großen Hexameter kommen, zu den Einsichten erschöpfter Brandung. Die Klassiker können trösten, doch nicht genug. Vai consertar a máquina hoje? Vai consertar a máquina de costura hoje? Vai lá, mecânico, vai. Vai consertar a máquina hoje? Vai consertar a máquina de costura hoje? Vai lá, mecânico, vai.
kenne mich doch nicht die ganze Zeit. Wo sind eigentlich unsere Koffer? Hä? Die waren doch eben noch da. Da sind all meine Schuhe drin, du Idiot. Schatz, warte. Warte. Wir sind da. Meine Schuhe. Und worauf sollen wir heute Nacht schlafen? Schau mal, da. Guck mal her, schau mal.
Was war das? Keine Ahnung. Das wird doch wohl kein Ungeziefer sein? Also hier schlafe ich heute Nacht nicht. Ich muss den Kaiser aus Haiti spielen. Gleich war eine Werbeveranstaltung für Prestige. Prestige. Kennen Sie das nicht? Das ist ein sehr gutes Bier von Haiti. Da soll der erste Kaiser eine Bierflasche öffnen am Strand vor dem Blauen Meer. Sie wussten nicht, dass es in Haiti einen Kaiser gab. Was wissen Sie von der Karibik? Das muss ich mal wirklich fragen. Was wissen Sie von der Karibik? Musik. Was denn? Warte mal.
Who are you? What are you doing here? Don't worry, man. Don't worry. Wem sprichst du? No idea. Enjoy the balance of your evening. Was ist das?